Wir arbeiten ja jetzt schon seit fast 3 Monaten an dem Baumhaus. Ich finde es schon mal richtig geil geworden. Hier unten haben wir auch schon alles isoliert. Jetzt brauchen wir nur noch eine Heizung. Da wussten wir die ganze Zeit noch nicht wirklich, was wir machen sollen. Und jetzt hatten wir am Lagerfeuer eine Idee. Und zwar haben wir aus diesem Kupferrohr hier eine Spirale gemacht. Die wollen wir unten ins Feuer hängen und dann mit einer Pumpe hier oben eine Fußbodenheizung reinmachen, die Wasser durch den Boden pumpt, damit es dann hier oben warm wird. Ich habe keine Ahnung, ob das funktioniert, aber ich denke, es könnte klappen. Genau, vorher bauen wir jetzt nochmal die ganze Elektrik ein. Das betreiben wir alles mit einer 12-Volt-Batterie und haben jetzt eine gebrauchte Laterne gefunden, damit es hier richtig romantisch wird. Die müssen wir jetzt erst ein bisschen restaurieren. Hold on when you need a friend, I'll stay here to the end. Get up, don't hang your head, we'll take it step by step. Fell inside, now I'm living in a matchbox. Die Tür hier muss jetzt doch noch ein bisschen höher, weil der Fußboden ja jetzt insgesamt ein bisschen höher wird. Wir haben jetzt hier unsere LKW-Plane zerschnitten und befestigen damit das Rohr dann auf dem Boden. Dann sparen wir uns diese professionellen Clips zum Festmachen. Das Styropor hier ist jetzt praktisch als Abstandhalter für das Laminat, so wirklich isolieren wird es nicht, aber besser als nichts. Ja, nochmal machen. Alle auf. Wer hat das gesägt? Ja, so eine Scheiße. Wirklich. Don't let it get to you, you're better than you know. Der Schlauch hier kommt jetzt direkt oben aus unserem Baumhaus. Wir schließen da jetzt die Kupferspirale an und machen da noch ein Metallrohr dazwischen, damit der Schlauch nicht schmilzt. Don't let it get to you, you're better than you know. My heart was dead and broken, but now it's found a home. Fell inside, now I'm living in a matchbox. Das ist jetzt so eine ganz einfache Zirkulationspumpe. Die hat maximal 7 Watt, die sollte mit der Autobatterie ziemlich lange laufen. Wir brauchen jetzt noch so eine Art Ausdehnungsgefäß, wo sich dann die ganze Luft drin sammelt. Das bauen wir jetzt mal aus einer Flasche. Wir versuchen das Wasser für die Fußbodenheizung jetzt hier ein bisschen zu filtern mit dem alten Benzinfilter. Mal sehen, ob das klappt. Also die Pumpe läuft jetzt hier hinten. Wir haben jetzt unten an die 12-Volt-Batterie angeschlossen. Klappt richtig gut, der Boden wird schon richtig warm. Damit ihr das auch sehen könnt, haben wir jetzt noch eine Wärmebildkamera für euch. Jetzt lassen wir die Heizung erstmal ein bisschen laufen, damit es sich hier drinnen aufwärmt. Und nachher schauen wir dann mal mit einer Drohne, mit einer Wärmebildkamera, ob man einen Unterschied sieht. Hier in die Ecke kommt dann später noch ein Waschbecken. Jetzt erstmal haben wir hier dieses praktische Ding, das ist so ein Wechselrichter. Mit dem können wir aus den 12 Volt 220 Volt machen. Dann können wir oben so diese ganz normalen Glühbirnen anschließen. Den haben wir euch auch noch mal unter dem Video verlinkt, auch die ganzen LED-Streifen und so, was wir dafür jetzt benutzt haben. An dem Stecker hier haben wir jetzt die ganzen Lampen im oberen Stockwerk angeschlossen. Wenn ich den reinstecke, müsste das Licht jetzt oben gehen. Wir testen es dann nochmal, wenn es dunkel ist. Ihr hattet euch ja gewünscht, dass wir hier noch LED-Streifen reinbauen. Wir haben jetzt diese hier, die kommen hier hinten rein. Da haben wir dann eine ganz coole indirekte Beleuchtung, wenn die hinter dem Brett hier sind.
Heizung scheint jetzt echt schon mal ganz gut zu sein. Durch die geöffnete Tür vom Baumhaus sieht man jetzt, dass es drinnen 24 Grad sind, draußen sind es gerade mal 14. Der Raum hier unten ist ja jetzt noch ein bisschen leer. Wir haben gedacht, dass wir hier noch eine Eckbank hinbauen und noch ein paar andere Sachen. Schreibt uns dann mal in die Kommentare, was ihr für Ideen habt. Das seht ihr dann im nächsten Video. Ich bin schon mal richtig gespannt auf die ersten kalten Nächte, wenn wir dann die Fußbodenheizung mal richtig anschmeißen können. Im Moment ist irgendwie noch viel zu warm dafür. Auf jeden Fall vielen Dank an alle, die uns tatkräftig beim Bau unterstützt haben, auch an die Patreons, weil ohne die wäre sowas gar nicht möglich gewesen. Wenn ihr noch mal Baumhausvideos sehen wollt, dann gebt dem Video einen fetten Daumen nach oben. Und wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt, dann vergesst nicht den Kanal zu abonnieren. Wir sehen uns im nächsten Video.